Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video aus dem Sommercamp. Heute dekorieren wir einige der Bewohnerhäuser passend zum Thema. Ich hoffe, man kann erkennen, was es werden soll. Wenn euch das Ergebnis gefällt, lasst mir einen Daumen nach oben, einen Kommentar und vielleicht ein Abo da. Darüber würde ich mich super freuen. Und wir hören uns dann im nächsten Video. Bis dahin, alles Liebe. Tschüss.